Hallo und herzlich willkommen mit mir auf KidTwitch. Heute schauen wir YouTuber anschauen, die ich noch nie in meinem Leben gesehen habe. Und schon jetzt ist es gelogen. Ich habe nämlich schon das Video aufgenommen, aber ich habe es verkackt, den Bildschirm hier nicht mit drin gehabt. Und dann wäre es wirklich, hätte ich es nicht aufladen können. Aber ich möchte heute euch ein Geheimnis verraten. Es ist einfach so, ich habe keine Ahnung, wer der Montana Black ist. Und er ist einer der absolut berühmtesten YouTuber in Deutschland und hat auch sehr, sehr grossen Einfluss auf die YouTuber-Szene in der Schweiz. Ich habe jetzt natürlich schon in 1-2 Videos reingeschaut, darum bin ich nicht mehr ganz so überrascht, wenn irgendetwas passiert. Aber es ist wirklich krass, ich steige doch gerade ein. Hoffentlich hat man mich gehört. Das Mikrofon ist ein bisschen weit weg, ich scheisse jetzt einfach drauf. Ja, eben, ich bin sehr überrascht, dass er wirklich so gross ist. Ich finde ihn wirklich ein mega sympathischer Typ und ich habe zuerst am Anfang bin ich nicht ganz daraus gekommen, was er eigentlich macht. Also, er macht Gaming, er steht auf geile Kerren und er hat, so wie ich das so ein bisschen gesehen habe, auch nicht immer eine mega einfache Vergangenheit gehabt. Also es ist manchmal ein bisschen verwirrend. Und, aber er hat eben wirklich mega lustige Sachen. Zum Beispiel Oma fährt 550 PS Jaguar. Also er steht irgendwie hure krass auf Kerren. Und wir schauen doch jetzt mal in das Video rein. Moin meine aktiven Freunde und herzlich willkommen. Heute ein neues Video in alter Frische. Mit dabei ist Omi. Hallo, guten Tag. Ich finde es immer so herzig, so... Ja, er kommt recht krass rüber. Und dann ist er echt so mit seinem Grossi. Weißt du, da ist er einfach so ein Mensch, das finde ich sympathisch. Junge Dame, hallo. Und wie ihr vielleicht schon am Titel gesehen habt, wird Oma heute dieses Prachtexemplar eines Autos fahren. Erstmal fahre ich, dann fährt Omi. Ist doch sweet, sorry. Jaguar F-Type. Hat im Übrigen ein kleiner Funfact am Rande, der hat den ganz gut haben. Er ist sehr sympathisch. Ja, aber lange Beine, wenn die hinter uns okay. Was haben wir da? Juno, Reaktion auf Polizei. Okay, Spenden. Spontaner Black. Ist das sie? Ist das 2-Kanal? Aber ich habe keine Ahnung von dieser deutschen Szene. Und ich habe wirklich auch schon von ihm gehört. Und ich glaube, einer der Schweizer YouTuber, wer war jetzt echt das gewesen? Einer der Schweizer YouTuber hat mal von ihm so einen Nudelauflauf nachgemacht. Montana Black Nudelauflauf. Jetzt muss ich gleich mutig Dänisch. Warte, vielleicht finden wir das irgendwo, das hat mich jetzt gedungen. Aber das Zeug hat zum Koch-YouTuber. Schnauze hier. Also Rage. Das sieht nicht danach. Warte, sollte ich mal auf alle Videos gehen. Wie viele Videos hat echt der drauf, Mann? Neues Stress mit Zuschauern. Oh, Gott, der hat ja... Oh. Okay, das kostet. Also der wird wahrscheinlich hure fucking viel Stutz haben. Ich finde es nicht. Seht ihr irgendwie? Ja, Entzug, okay. Eben, also ich, Camper Rage, oh, jemand, der ausrastet. Achtung. Okay, das Intro hat er auch schon lang. Surprise, Motherfucker. Where's my money, bitch? Oi. Achtung. Ein kleiner, dreckiger Ficker. Oh. Da wieder in der Ecke geschimmelt Okay, ich gebe es zu. Sehr sympathisch für mich. Super. hast und dir an der Eiche wund gesessen hast. Oh. Okay. Oh, nee, Alter. Okay, der hat mein Humor. Das finde ich cool. Also, jetzt wo ist der... Nein, den finde ich hier sicher nie, Mann. Warte jetzt schnell. Nudeln Montana. Ich bin Königin vom Suchen. Der legendäre Nudeln. Moin meine aktiven Freunde und herzlich. Moin meine aktiven Freunde und herzlich Okay, willkommen. Ja, heute Alzheimer. ist es endlich soweit. Ich Ich zeige habe euch, bei diesem Video schon auf ein Like gedrückt. Egal, wenn ich das mal gemacht habe. wie ich meinen Nudelauflauf mache. Der eine oder andere macht jetzt die Gesichtsfall mit der Vergeltung. Er ist irgendwie sympathisch. Es ist so, weißt, so krass mit den Tattoos und so, aber irgendwie hat er so etwas Spitzbübisches, so ein bisschen der Schalk im Nacken. Finde ich sympathisch. Aber die Nachfrage war wirklich da. Der eine oder andere Aktive weiß ja, dass Nudelauflauf mein absolutes Lieblingsgericht ist. Weißt du, schau jetzt, auf diesem Video 2 Millionen oder fast 3 Millionen fucking Views. Und sein Lieblingsessen ist einfach Nudelauflauf. Weißt du, so auf dem Boden geblieben. Und das finde ich hure geil.
Das finde ich hure geil. Und dementsprechend zeige ich euch heute mal, ja, jetzt so, als wenn Okay, er braucht Euro, Münze. Nein, es liegt auch einfach so dort. Okay, also wir haben hier Champignon, Mozzarella, Teigwaren, Mais, Peperoni, Zwiebeln und dann halt die Packungen. Okay. Ich kenne mich mit dieser Packung nicht aus. Ich weiss einfach, in Deutschland gibt es 1000 verschiedene Sorten. Ich glaube, in der Schweiz gibt es nicht so viel. Ich hätte das jetzt aber noch nie gesehen. Vielleicht gibt es. Ich brauche es halt einfach nicht, weil ich selber kann, weil ich so Soßen selber machen kann. Aber du, wenn du es nicht kannst oder keinen Bock hast oder keine Zeit hast, du. Jedem das Seine, ne? ich für 6 Mann koche, also und Tomatenmark, aber das ist die etwas leichtere hier. Von Ofenspirelli, das ist, beziehungsweise von Maggi, Ofenspirelle à la Mama. Davon habe ich jetzt 2 Packungen geholt. Ihr könnt, wie gesagt, aber auch Sachen hier, müsst ihr euch mal vorstellen. Ich hau hier 400 Gramm Käse rein und die... Also Freunde, 400 Gramm ist im Fall viel. Und Käse ist nicht so schwer wie Fleisch. Ah, das ist einfach so... Okay, ja, mal. Er scheint auf Käse zu stehen. Die schlagen mir hier 50 Gramm Käse, hier nochmal 50, also 100 Gramm. BTF, ja, und das bereiten wir jetzt... Einfach aus dem Grund, weil ich Probleme hatte, dass die Nudeln dann zum Teil noch hart waren. 1-2 Minuten im warmen Wasser. Der hat finde ich, das Potenzial. Dass die ganz... So. Jetzt braucht er das Käse. Käse. So ein bisschen Käse rein. Das, die Größe, das heißt, ich werde jetzt gar nicht alles reinbekommen. Ich finde die Kameraführung hure geil. Also weißt, es ist einfach so auf dem Boden geblieben, so authentisch. Und ja, es ist halt einfach schwierig, solche Farben gut überzubringen. Es sieht einfach scheiße aus, aber ich kann mir schon vorstellen, dass es sicher hure fein ist. Den Rest werde ich mir aber in den Kühlschrank tun und einfach nochmal morgen oder übermorgen nochmal den Nudelauflauf Schau, er frisst sogar Reste. Das ist ein richtig geiler Sieg. Der gefällt mir. anmachen. Und jetzt kommt das Wichtige. Ihr nehmt Noch Käse, auch nicht mit dem Käse. Ja, moin. Ungefähr 40 Minuten und 30 Minuten. Warte, jetzt Moin wieder ein bisschen platt drücken. Ganz easy. Ja, moin wieder. Aha! Das Ja Moin, das höre ich relativ regelmässig in anderen YouTube-Videos. Ich gehe davon aus, dass dieser Dude hier im Fall unsere YouTube-Szene ziemlich krass beeinflusst. Also am Sprachgebrauch. Weil Ja Moin, das sagen da unsere Kollegen Essig immer. Maelo, Aditoro, das sind ja noch ein bisschen auf den Sack gegangen. Aditoro. Jetzt habe ich jetzt selber Schiss, habe ich das jetzt richtig gesagt oder nicht? Elia und die sagen, der Elia, der sagt verdammt viel Ja Moin! Und ich denke, der alte Mann. Gut, ich und meine Aussprache, wir müssen auch nicht, ich bin auch recht jung geblieben, was das anbelangt. Also egal. Also jetzt hätte ich gerne noch... Spontaner Black, was ist denn das? Moin meine aktiven Freunde und herzlich willkommen. Heute mal wieder ein kleiner Snack für zwischendurch. Und wenn ich Also kleinen ist Snack er- meine, meine ich auch kocht einen man kleinen Snack will. hinter der... Was ist jetzt für ihn ein kleiner Snack? Nur ein kleiner Snack, glaubt mir, macht's mal nach. Einen noch in der Mitte. Genau so machen wir es auch hier. Zack, zack. Zack. Was ist das? Geiles Die Vorstellung ist wieder heute beste. Einfach nachmachen, so. Und ganz wichtig ist Mais für mich. Mais muss sein. Ich bin nicht so der Mais-Fan. Mais muss überall sein. So. Schau mal. Oh, schau. das Ketchup. Das sind hier die dicken Stücke. Die dicke Stücke. Zack, zack. In der Mitte kurz einmal Okay. trennen, die Okay, linken okay. Stücke. Also mal, ich finde den hure sympathisch. Du, ist eigentlich schade, dass ich das nicht schon früher entdeckt habe. Okay. So, jetzt wie lange sind wir schon drauf? Ah ja, schon 8 Minuten, komm, wir schauen noch ein bisschen. Also jetzt, er hat Reaction-Videos, habe ich vorher gesehen. Reaction... Komm... Also komm mal, sind die fucking Reactions richtig... Das habe ich... Ja, Ich habe von meinem Partner Sugar Dad wieder 2 neue Pakete bekommen. Ich glaube, Also er macht... Ja, er macht auch... Ja, er muss eine Werbung machen, das verdient er ja nicht. Also, was haben wir denn hier? so, ich würde sagen, wir schauen Okay, er macht Reactions. Viel anscheinend. Also der macht die wahrscheinlich im Livestream. uns nochmal das Video hier an, das habe ich mir noch rausgesucht. Expensive Fails 2020. Video wurde hochgeladen am 1.9.2019. Aber gut, von den Bewertungen her, 11 Millionen Aufrufe, also dass man es auch wieder sauber machen muss. Ich glaube, das Saubermachen ist das Schlimmere, Digga. Alles klebrig, mebrig.
das Wort Digga ist gefallen. Nicht, kann ich nicht verstehen, warum das so viele jugendliche, junge Menschen sagen. Jugendliche, jung, verdammt, wie alt ist eigentlich der Sieg? Sorry. Also der ist doch nicht 24, der ist älter, der ist doch so alt wie ich. Oder? Der ist doch... Komm. So. Ich habe nämlich den vorher gesucht, aber ich habe den Wikipedia-Eintrag. Blabla PayPal, 5. August. Oh, der macht das schon. Oh, der macht das schon hure lang. Ah, Buxtehude! Wo zum Geier ist Buxtehude? Meine Damen und Herren Schindler, der sympathisch nette Herr ist ein halbes Jahr jünger als ich. Ich habe Jahrgang 87. 12.09.87. Und der hat im März 88. Also ich möchte es einfach gerne hier und jetzt sagen. Ich sage von mir immer, ich sei die Grossmutter, der Grossvater von YouTube und so weiter und so fort. Einer so einer grössten Idol, ist im Fall so alt wie ich. Ich bin voll im Range vom Alter. Merci. Gut. Ich will nie mehr etwas hören. Digga, Digga. Sagt ihr gerne, hä? Oh, shit. Okay. Okay, er macht einfach auch so React-Videos. Okay. Schon ein Display kaputt hat oder so, den man nicht sieht, fahren mit dem Surfboard und alle. Nein, aber unterwegs, es Digga. ist so geil, wie einfach so herzig lachend. Fuck. Aber er hat jetzt nicht gehört, Kappa. Also nein, das ist geil. Also ich muss sagen, finde ich wirklich eigentlich einen sehr sympathischen Dude. Ich habe jetzt natürlich nochmal Horti reingeschaut. Ich kann nicht, was er schon noch so für Sachen macht oder Sachen hat gemacht und so weiter und so fort. Aber sympathischer Dude. Ja, ich würde sagen, wir hören an dieser Stelle mal auf. Falls du jetzt sagst, hey, was? Es gibt zum Beispiel noch den und den YouTuber, den du unbedingt musst lernen kennen. Ich bin wirklich verdammt schlecht im YouTube-Game. Ich habe keine Ahnung. Ich schaue sehr, sehr selten YouTube. Ich schaue YouTube eigentlich nur, wenn ich irgendwie Hilfe bei einem Game brauche. Von dem her, hey, komm mit deinem Kanal, ich gehe schauen, wie ich ihn so finde. Und ja, ich habe jetzt echt mit der Hausnummer angefangen. Komm, dann doch mal den Montana Black drauf geschissen, oder? Ja, aber ja, ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Würde mich natürlich freuen, wenn wir Daumen gegen rauf würdest geben oder subscriben sogar. Fände ich richtig nice. Ich weiss, ich bin das beste Vorspiel. Okay. Vorbild, was ein Subscriber anbelangt. Aber ich würde mich natürlich sehr, sehr freuen. Und eben, schreibt mir in die Kommentare rein, falls ich einen Kanal soll abchecken soll. Und ich würde sagen, merci vielmals und bis gleich. Shoutout an Monte. Es wird ihn wahrscheinlich am Anschänger interessieren, so gross er ist. Aber ist mir gleich. Ich habe es echt gemacht. Ich habe nicht gewusst, dass er so gross ist. Aber ja, Peace.